Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Ich freue mich, euch wieder hier begrüßen können. Das letzte Mal haben wir die Zwillingsklinge, also vorletztes Mal haben wir die Zwillingsklinge besiegt und dann haben wir noch zwei kleine Missionen gemacht hier in Oakvale. Ja, und jetzt geht es mal endlich weiter. Mal schauen, was uns so erwartet. Okay, wer bist denn du? So, dann haben wir da alles, würde ich mal sagen, für den Moment. Gehen wir schon zurück in der Heldengilde und schauen, was wir können machen können. Falls der Audio von meiner Stimme jetzt ein bisschen komisch tönt, das bin ich gerade hier ein bisschen am Bearbeiten. Ich habe noch nicht die richtigen Einstellungen gefunden. Bin ein bisschen alles am Testen, weil eben neue Mikrofon habe ich schnell müssen haben, weil irgendwie der eine Mikrofon, das ich hatte, ist, glaub, kaputt gegangen. Ganz komischer Ton, habe ich gehabt. Egal, was könnte ich da machen? Wir müssen da uns ein bisschen aufleveln. Würde man sagen, ein bisschen Gesundheit. Und ja, das kann ich sowieso nicht mehr kaufen. Dann haben wir bei Fertigkeiten haben wir nichts. Oder kann man? Ah doch, könnte man, aber ich will jetzt da jetzt nicht etwas ausgeben für List oder so. Was haben wir bei Zauber? Feuerball, Schlachtangriff. Ich wollte noch schnell einen Zauber nehmen, den ich auch sehr viel mal gebraucht habe. Wie viel brauche ich da? Ja, Berserk kaufe ich. Und Attentäterangriff, das ist einer meiner Lieblingsangriffe. Das kann ich sagen. Berserk tue ich nochmal. Oder ne, warte schon. Ja, das ist das da. Ah, eben. Berserker ist einer meiner Lieblingszauber. Und Attentäterangriff auch. Ich kann es euch gerade zeigen, der Attentäterangriff. Der läuft das so. Was hat er? Viel, hä? Ja, nein, es ist einfach so, dass wir hinter dem Angreifer den landen. Näher. Egal, also was könnten wir machen? Händlerrettung. Rette alle drei Händler, die im Räuberlager gefangen gehalten werden. Na, wollte ich nicht. Die alte Frau im Greatwood sagt, dass sie eine Enkel vermisst. Können wir das machen? Der eine wollte ich nicht machen, weil ja das ja etwas Gutes ist. Etwas Liebes. Wollte ich ja nicht. Heldentat. Wollte ich ja Heldentaten nehmen? Boom. Heldentaten wollte ich nicht, nein. Brauche ich nicht. So. Hey, Mann. Hey. So. Gehen wir hier durch. Nein, ich könnte mich dort teleporten. Egal, ich gehe jetzt hier durch. Schwierig wird es ja nicht sein. Hoffe es mal. Hi. Attacke! Also Schaden mache ich genug, das ist auch gut. Ja klar, das sind ja die einfacheren Gegner. Ich kann nicht heilen. Jo. Autsch. Autsch. So, und stirb, und stirb. Oh yeah. Alle Bienen umbringen. Hoppla. Und da, und stirb. Stirb, stirb, stirb. Wo ist noch einer? Komm da her! Was ist das? Ah, das ist die. So. Ich muss schnell Waffe wechseln. So. So, Skorpion umbringen. Irgendwann werden wir vielleicht die Mutter finden. Von all die Skorpionen. Aber nur vielleicht. Weiß ich gerade nicht. Da geht's nicht durch. Ich muss da durch. Ist das nachher beim... Ja, beim See. Genau. Der See. Die See, der See. Hey! Erdgolem. Hi. Erdgolem. Hoppla. Wie gesagt, das ist so einfach. Es hat noch, dann noch Steingolem und noch. Ist noch ein anderer Golem? Und bin ich jetzt gerade unsicher. Hat es noch einen anderen? Steingolem ist. Da bin ich hundertprozentig sicher, dass es einen hat. Und ja. Ah, da haben wir jetzt fünf Schlüsselkisten können auftun mit der Lebenselixier. Wow. Oh, wow. So viel des Guten. Oh nein, Schwarze. Ja, das bin ich. Hi. So, stirb. Jetzt habe ich fast den falschen Knopf gedrückt, das ist auch schön. Ich zeige euch jetzt gleich den Attentäterangriff, wie es aussieht. Oh, Küken! Hi! Komm her, komm her, komm her. Ja. So, also ich tue mich eben hinter ihm porten. Wow! So. Ich müsste das machen, weil ich wäre fast gestorben. Auch wenn ich mehr Schaden mache und mehr Schaden einkassieren kann, heisst nicht, dass ich unsterblich bin. Autsch. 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 Autsch! Ich will nicht sterben, ich will nicht sterben, ich will nicht sterben, ich will nicht sterben. Also. So. Ja, ist überlebt. Ich bin gut. Bist du ein Händler? Nein, das ist ein Händler hier. Ihr seid der Held der Stunde. Ihr seid hier Mal schauen, was sie genau zu verkaufen. Gesundheitstrank. Ich kann nicht kaufen. Was? Scheibe. Nein. Wie viel? Grüner Apfel. Apfelkuchen 15. 6. Küken. Mist, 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 Mist. Wieso habe ich so wenig Geld? Ich muss ein bisschen mehr klauen. Ihr seid hier Was habe ich gemacht? genau richtig. Oh, bei dem, das ist ein Tätowierer, da können wir auch Tattoos machen, lassen stechen. Das wird ja irgendwann machen, wenn ich ein bisschen mehr Geld habe. Augen zu und Ich bin gerade momentan noch ein bisschen knapp an der Kasse. Das ist ganz komisch. Ich weiß nicht, was machen. Da hat es nichts zum Angeln. Hat's da vielleicht etwas? Ich sehe nichts. Ah, ich sehe nicht so aus. Oh Mann. Mist, ich bin voll am Arsch. Ich habe kein Geld. Und kein Heiligs... kein Heiligtrank mehr. Heilig. Heilig! Heilungstrank mehr. Mist, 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 Mist. Ja, also es wäre... ich hätte mich hierher können teleportieren, aber ja. Als wir den schwierigen Weg wollen haben, also mache ich es mal. Das hätten sie einfach noch so einstellen. Dann, wo sie das Anniversary rausgebracht haben, dass man eben nur so eine begrenzte Teleportation hat, wo ja, so hat man ein bisschen mehr von der Welt, von Fable. Ja, es ist wirklich eine ziemlich schöne Welt, es ist eben, also man geht vielmals den gleichen Weg, für immer herzugehen, aber das ist egal, also mir würde das nicht nerven. Bevor ich dort hergehe, wollte ich hier her, ich will hier schnell angeln und zeige euch, wie das Angeln geht. Wir sind ja hier in Final Fantasy 15. Ja. Final Fantasy 15 ist im Gegensatz zu Fable nichts. Das ist schwieriger. Also, ihr seht. Schwieriger ist nicht. Ja. Ja, uhu. Was bekomme ich? Uhu. Was habe ich jetzt gegangelt? Ein Mondfisch, Länge 15 cm, Gewicht 23 Gramm. Wow. Ich muss aufpassen, Mann. Ich bin auch ein guter Angler. So. Jetzt habe ich jetzt wenigstens wieder ein bisschen Leben. Ich war fast am Sterben gewesen. Das wollen wir ja nicht. Sprecht mit dem Großmutter im Landhaus Rose in Greatwood. Hi, Großmutter. Hi, Großmutter. Großmutter. Wahrscheinlich da. James, bist du das? Oh, Ja, bin ich. James ist mein Enkel. Ihr müsst ihn finden. Er ist mein letzter Verwandter. So ein hilfsbereiter Junge. Ich weiß nicht, was ich ohne ihn tun würde. Ich wusste es. Er ist wieder in diese Höhlen gegangen. Ich weiß es einfach. Was er da sah, hat ihm letztes Mal allerdings einen gehörigen Schrecken eingejagt. Aber er brachte Gold mit zurück. Oh, und als er dort war, hat er noch was gefunden. Ich weiß nicht, wofür es ist. Es könnte aber nützlich sein. Hier. Sechseckschlüssel. Sucht ihn. Ich weiß nicht, was ich tun würde, wenn ihm etwas zugestoßen wäre. Och nein. Och nein. So, jetzt können wir den Jungen holen. Er hat Sechseckschlüssel gefunden letztes Mal. Ich muss mal schauen, was das genau ist. Das sollte normalerweise hier ganz am Schluss sein. Der Übungspunkt. Sechseckschlüssel, voilà. Ein sechseckiger Schlüssel. Benutzen. Hat nicht funktioniert. Ach man. Ich will noch schnell etwas schauen, bevor ich hier weitergehe. Ausrüstung, Helme, kein Hut. Ah. Hi. Ja, wieder gesagt, wachsen mir gerade Hörner. Hi. Die Angst wird noch grösser. Es bleibt nicht so klein. Es sieht ein bisschen doof aus, wenn es so klein wäre die ganze Zeit. Würde ich nicht. Also rumlaufen würde ich schon nicht. Wenn du größere Hörner hast, vielleicht schon. Also das passiert einfach nur, weil ich böse jetzt bin. Also auf dem Weg vom Bösen. Vom Bösen. Busen, Busen. Bösen, Bösen. Und ja. Hi, Hops. Hat's keiner? Kein einziger Hop? Och, Mann. Also, was ist doch geschrieben? Wer hier eintritt, der lasst alle Hoffnung fahren. Fahren sogar. Ich kann es auch fahren lassen. Hui, fahren. Hophöhle. Da gehen wir mal rein und schauen, was uns erwartet. Attacke! Hi! Oh nein, sauber! Autsch. Also sie machen ziemlich gut Schaden für kleine Gofen. Aber ich glaube, ich habe es schon einmal erzählt. Ich kann es nochmal erzählen, aber Hobbs sind einfach kleine Kinder, die verwandelt wurden. Au! Au! Ja, jetzt habe ich meinen letzten Trank verbraucht, das ist auch schön. Hey, lass mich in Ruhe. Verdammt nochmal. Also, das sind kleine Kinder, die verwandelt wurden. Sie sind auch entführt worden von anderen Hobbs und in eine Höhle hineingebracht worden. So ein bisschen das Prinzip von, kann man sagen, von Legend of Zelda. Oh, jemand ruft. Können wir mal schauen. Oh, oh, oi, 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 oi. Ich sehe, dass ein paar die sogar den Kopf schütteln, wenn die Kollegen sterben. Ja, stirb! Ja, die Roten sind ja die Stärkeren, das ist ja klar. So, normales Prinzip von jedem Spiel, oder? Grösser, desto grösser, desto stärker der Gegner. Hey, egal. Danke, Kumpel. War echt peinlich, von diesen Hobbs geschnappt zu werden. Die Jungs und ich haben in den Höhlen Schätze gesucht. Laut den Legenden sind sie voll davon. Und gut geschützt. Die haben uns gefangen und in Käfige gesteckt. Seitdem bringen sie einen nach dem anderen weg. Keine Ahnung, was sie mit dem Rest gemacht haben, aber ich habe grauenhafte Schreie gehört. Aber je weniger Leute, desto größer der Anteil, oder? Also suchen wir gemeinsam. Also, da haben wir jetzt einen Räuber gefunden, der ja in die Höhle reingekommen ist, für einen Schatz zu klauen. Und all seine Kollegen sind wahrscheinlich, würde ich mal sagen, tot. Er will jetzt mit uns eine gemeinsame Sache machen, das aber, was ich mich entscheide, das werden wir dann sehen im nächsten Part. Es hat mich gefreut, ah Mann, es hat mich gefreut, euch da zu unterhalten können und hoffe, dass ihr einen Kommentar und einen Daumen gegen oben lasst. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!